nur der Sushi. Wer hat Sushi bestellt? Miss Stockton schon. Herrgott, nimm das Sushi und bring es zu Miss Stockton. Und fass da drin nichts an. Ja, Buam, des war der Sushi-Typ. Den haben's grad durchlöchert. Und jetzt muss ich Layla finden. Ja, wir haben gerade einen Sushi-Boten. So, halt. Da im Verkehr. Mauf zum Schacht. Macht euren verdammten Job und schickt mir beim nächsten Mal echte Informationen. Pass auf, Layla, die Dame des Hauses. Ja, schau dir des an. Des is Penthouse. Bissel größenwahnsinnig, oder wie? Und da hammer jetzt. Des is Layla. Gefunden hab ich se schon mal. Und die mampft da, um Gottes Willen, des blutverschmierte Sushi. Ich dachte, wir sind alle Profis. Ehrlich gesagt zweifle ich langsam daran. Lasst mich eines ganz klar sagen. Der Mann, der uns ans Leder will, hat schon mehr Leute getötet als ihr alle zusammen. Wenn ihr nicht wollt, dass es euch genauso geht, solltet ihr langsam ans Leder kommen. Er marschiert da uff. Sie stöckelt da vorbei. Und die Typen in Schwarz gängen, oder? Schön langsam. Mach ich den Flattermann. Wie schaut's aus? Hammer eine Kante? So, der gute Mann. Den nemmen mer mit, gell? Bevor er mich sieht. Und bevor er sich verabschiedet, verkleid ich mich lieber. Geht das? Kann ich den Flattermann machen? Den Flattermann aus dem 100. Stock. Ja, schau dir des an. Ein Luxusgrill. Da war der Fenster, aber da komm ich nicht um. Beim besten Willen nicht. Ja, das zuckt ein bissel. Hat Angst vor mir. Also, was ist los mit dem Boss? Ein klein wenig bipolar. Stimmt. Und dieser Job macht es nicht besser. Hey, jeder. Sind total So, guck mal, was da passiert. Ein Arbeitsunfall. Geben wir ihm einfach ein wenig Rückendeckung. Wahrscheinlich deine. Jetzt könnt ich da wieder reinklettern, gell? Aber was bringt mir das? Da bin ich grad am anderen Ende vom Zimmer. Aber an Layla komm ich trotzdem nicht an. Kann ich da klettern? Nein? Scheiße. Das zuckt immer noch. Wird das schallgedämpft? Geil. Ja, Buam, wie schaut denn aus? Das, mein ich, sind die drei Typen von der Tankstelle. So wie die rumstehen. Ein synchronisiertes Abtreten. So mag ich das. Sie, konzentrieren Sie sich. Ja, ich merk schon. Die führt da drinnen ein strenges Regiment, gell? Ich habe Befehl, alle Räume zu checken. Mister Dexter will nicht, dass hier jemand reinkommt, Mann. Oh Gott, sie zwo. Wie sollen wir alle Räume sichern, wenn... Dieser Raum ist tabu. Kapier's endlich. Der Raum wird nicht mehr gebraucht. Ein Taburaum. Mister Dexter hat immer noch Hoffnung. Ein Taburaum ist immer der beste Raum. Sein Sohn wird jetzt schon seit Tagen vermisst. Nenn es Trauern, wenn du willst. Aber dieser Raum ist ihm vorerst heilig, also ist er tabu. Ende der Diskussion. So, schieß mer ab, gell? Der Taburaum. Werd ich mir nachschauen. Ach so. Das Zimmer von seinem Buam, gell? Da war der Kontrollpunkt. Der Playboy. Eine Sniper. Ich glaub, die kommt genau richtig. Und scheinbar war sein Bub ein bissel musikalischer, kann das sein? Ne Keycard. Der steht da drüben, gell? Kommt der? Natürlich. Diese blöde Sau. Hat noch umgehaut. Ach so. Jetzt hätt ich gemeint, der kommt dahinter. Mein Gott. Jetzt hab ich den leider erschießen müssen, gell? Wollt ich gar nicht. Ich wollt ja grad den da abschleppen. Schleppen und verstecken. Das Hobby eines Hitmans. Ach so, so hab ich gehört. Weil die Schall gedämpft war. Zu meinem Glück. Ja, pass auf. Die Kiste voll, gell? Was haben se denn da? Gottes Willen. Eine Waffenkammer. Und die ist bestens bewacht. Eine Kriegsaxt. Da schau her. Ein Streitkolben. Nimm mit. Mag ich auch haben. Und da vorne, was war denn das da? Ein Zaubertrank. Gift des Ubastamms. Aha. Man, wer kennt nicht den Ubastamm? Ein Kriegshammer. So, da ein Tomahawk. Hab ich schon mal gehabt. Auf jeden Fall hab ich jetzt ein Gift. Das bedeutet, ich kann da vorne die Sushi vergiften. Wenn die onikommen. Da wird mir allerdings der Typ da im Weg stehen. Mag ich behaupten. mal nach, was da los ist. Scheiße. Roger. Den han ich unter verkehrt gehört. Wo kummt er dann? Könnt ma aber, wenn er grad do is, ausnocken, oder? Hallo? Hallo? Schnauze! Deine Zeit is abgelaufen. So, den schlepp ich mal do, ja? Liegt das? Do liegt es ganz gut. Do is sie wieder. Die do draußen? Scheiße. Ich hab was gehört. Ist bei dir alles in Ordnung? Die schicken echt dauernd neue Leute. Wer ist das denn jetzt schon wieder? Ja, pass auf. Das Sushi hab ich versalzen. Bleib dran. Jetzt müsst grad a Fräulein Layla do herkommen. Wo is sie? Do hinten is. Die dreht ihre Runden. Das Dumme is grad, sie is nicht die Schnellste. Die trödelt. Moment. Den Spaß gönn ich mir. Oh, oder nicht? Aber Sie haben hier keinen Zugang. Scheiße. Was denkst du denn? Fenster und Lüftungsschächte? Ja. Jetzt hab ich ihm das Auge ausgeschossen, Kruzifix. Eigentlich alle in die Hose. Hey, das ist ein wichtiger Job. Ich wollt den grad runnerschmeißen. Ich will das hier nicht vermasseln. Dafür bezahlen sie uns nicht genug. Das kannst du laut sagen. Pass auf, entsorgen is kaa gute Idee, oder? Dann fliegt er denen genau vor die Nasen. So, wie schaut's denn aus mit der Layla? Kommt die mal? Ja, pass auf. Brotzeit für Layla. Do werd ich gleich auf die Stöckelschuh hauen. Ja, wo geht denn jetzt hin? Do, die Brotzeit. Ich muss dir was sagen über Paul. Was meinst du damit? Der Job macht ihm zu schaffen. Und wenn es erst mal losgeht, geht es nur noch bergab. Es fängt im Kopf an. Erst ignoriert man es, aber dann versaut es einem das ganze Leben. Man fängt an, Mist zu bauen. Dann geht das Liebesleben flöten, einfach alles. Ich sag's dir. Woher weißt du das? Mein Cousin arbeitet. Jetzt könnt ich's natürlich umnieten, gell? Und? Also, gehen wir. Was ist los mit dir? Scheiße, wollt er vergiften. Ein klein wenig bipolar. Stimmt. Hab mir echt die Mühe gemacht. Und dieser Job macht es nicht besser. Alle sind total angespannt. Das bin ich auch. Aber er kann nicht so eine Show abziehen. Wobei, jetzt war er an der frischen Luft, gell? Vielleicht kriegt er ein bisschen Hunger. Ein wenig Rückendeckung. Ist wahrscheinlich sein letzter Job, wenn mein Cousin sich durchsetzt. Alles klar. Okay, Layla, wie schaut's denn aus? Hat der Hunger? Steht do draußen. Der bescheuert. Okay, Buam, festhalten. Mal schauen, was er sagt. Wie schaut denn aus? Siehst du gar nix? Scheiße. Die giftresistent? Jetzt hätt ich gemeint, die haut einfach um. Ey, was ist los mit mir? Ja, was hat denn jetzt schon? Die Nebenwirkungen von dem Gift. Fräulein Layla, schön. Die tanzt den Totentanz. Ja, dachtet ihr, ihr entkommt mir? Ich krieg euch, ja, ich krieg euch. Alle außer mir. Ich bin frei. Bye bye, Layla. Ich glaub, die macht Bekanntschaft mit dem Asphalt. Die hat die Nebenwirkung nicht vertragen. Pass auf, der Panic Room. Wo wird denn der sein? Ihr steht da rum, gell? Eine Keycard? Die zweite schon. Brauchst grad nicht. Seh Schaumblöcke. Zu meinem Glück. Der Panic Room. Laut Radar da hinten irgendwo. Um Gottes Willen. In den Schädel geworfen. Schlampig. Schlampig. Mir läuft es jedes Mal kalt den Rücken runter, wenn ich an diesen ausgestopften Viechern vorbeigehe. Ja, was haben wir denn da schon? Bist du Tierschützer oder so? Ich finde einfach, man sollte sie nicht zum Spaß töten. Hey, bist du ein Vegetarier oder sowas? Ja, das bin ich tatsächlich. Dann isst du kein Fleisch? Pass auf, das dürfte, was ist denn das da? Auch keinen italienischen Schinken? Das Dexter Industries, kann das sein? Was ist mit Hühnern? Das ist Fleisch. Oh. Und Fisch? Hör zu, wenn es Augen hat, ess ich's nicht, okay? Ist ja gut, Mutter Natur. Mam. Pass auf, eine Mine. Zur Sicherheit. Warum geht er in diese Richtung? Panic Room. Soll denn der sein? Im Billardzimmer? Aha, da ist er. Der Panic Room. Layla, schwing deinen Arsch her. Wir gehen. Und du, rein mit dir in den Helikopter. Ich werde dich Atom für Atom zerlegen und züchten wie einen Preisbullen. Nun schau doch nicht so, Mädchen. Immerhin kommst du aus dem Reagenzglas. Mein Labor. Ach, zu Hause? Oh, jetzt sag bloß, das wusstest du nicht. Du bist ja wirklich niedlich. Du Mistkerl! Fass mich nicht an! Sehr gut, Mädchen. Wie es aussieht, warst du den ganzen Ärger wert. Los, schafft sie in den Helikopter! Okay, Leit, das war's mit dem Blackwater Park.